Zwei weitere vermisste Personen gemeldet. Ermittlungen zufolge gibt es noch keine weiteren Verdächtigen. Gerüchte über eine alte Dame werden verbreitet. Sie wurde von der Polizei für. nicht okay. gefunden. Der Blackfoot Forest wird erstmals gesperrt. Jetzt zum Wetter. In den kommenden Tagen ist mit starkem Schnicht. Die Frau vorhin im Radio hat von der gleichen Geschichte erzählt wie Jenna auf der Party. Das sind nur Geschichten. <laughs> Ich, was ist mit den vermissten Personen? Weißt du, wie oft Menschen verschwinden? Sie hauen von zu Hause ab. Wer weiß, was noch? Und außerdem, wenn es was Besorgniserregendes wäre, dann gäbe es Verdächtige, irgendwas. Du reagierst über. <laughs> Überreagieren? Ich sag's dir, irgendwann wird dir deine Leichtgläubigkeit noch zum Verhängnis. Deine Leichtgläubigkeit? Ja. <laughs> Was ist das überhaupt für eine Straße? Fabi hat seinen Geburtstag doch nicht in irgendeinem kaffeehaus feiern sollen, sondern in der Stadt. Die, die Straße ist endlos lang und man sieht einfach überhaupt noch nichts mehr. Okay, guck mal, die Straße wird gleich enden, irgendwann kommt eine Kreuzung. Okay, dann endet diese Abkürzung, dann ist alles gut. Ja, Abkürzung, genau. Wir hätten diese Abkürzung nicht nehmen sollen. Wir fahren schon 30 Minuten lang das schon die gleiche Strecke. Das schon wieder. Bleib einfach mal locker, die endet gleich. Alles gut. Stopp, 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 oh, da ist jemand. Was zur Hölle, Junge? Was, ist, was macht eine alte Frau auf der Straße? Äh? Junge, leg den Rückwärtsgang ein und schnell weg hier. Wir sollten die Polizei rufen, vielleicht ist unterkühlt, von Heim abgehauen. Willst du einfach abhauen? Das klingt nicht. Mitten in, nicht. in der Nacht, dass hier eine Frau steht? Ist komisch, ich weiß, aber. <laughs> ich warte. Bleib. Lass es sein, lass es sein. Äh, Lady, sie. Warte. Sie stehen, naja, im Weg. Hey, ich sprich doch nicht mit ihr, jetzt noch Junge. Sie reagiert doch noch nicht mal. Ja, dann ist sie wahrscheinlich. Ich guck gut. mal nach, okay? Aber bleib sitzen. Wir Nein. rufen einfach. Wir müssen Lod schauen, wie es ihr geht, okay? Das ist eine alte Frau, vielleicht braucht sie Hilfe. Was weiß ich. ich, ich guck nach, okay? Bleib einfach hier sitzen, ich hab alles Hey Lady, ist alles in Ordnung. Geht sie gut? Es ist eisig kalt hier draußen. Oh. Steig einfach wieder ein und ruf die Polizei. Das bringt doch nichts. Sie ist einfach weg? Einfach weg? Ich würde sagen, wir verschwinden jetzt einfach von hier. Ausnahmsweise mal eine gute Idee. Okay? Ich weiß nicht. Ah. Einfach weg. Was kann noch schief gehen, ey? <laughs> oh, scheiße. Was ist denn jetzt los? Super. Es hat noch gefehlt. Ich hab nur abgewirkt, okay? Es tut mir leid. Nur abgewirkt. Mhm. Das die Karre geht schon ja. an. Ganz einfach, okay? Man muss immer überreagieren. Meine Güte. Ja, da hast du es doch. Was habe ich dir gesagt? Und jetzt? Ich ruf Ellie an. Deiner in Nothelfen Schwester? Die Karre hat dir gehört. Ich, vielleicht ich weiß sie nicht. Ich, gut, gut, ruf sie versuch's mal. Versuch's einfach mal. Verdammt, Mann. Das kann doch nicht wahr sein. Du Notruf? Hallo? Hallo? Was ist? Ich kann sie nicht verstehen. Sag irgendwas, vielleicht, vielleicht hört ihr uns trotzdem. Ja. Hallo, wir brauchen Hilfe. Unser Auto ist liegen geblieben, mitten in einem Waldweg im Blackwood Valley. Scheiße, Mann. Vielleicht haben sie uns gehört. Ja, wir können aber hier nicht tatenlos rumsitzen. Stimmt, äh Ich schau mal nach dem Motor, okay? Ich Vielleicht krieg ich irgendwas hingebogen, ich weiß auch nicht. Ich schau einfach nach. Wenigstens funktionieren die Lichter. So, auf den ersten Blick scheint alles in Ordnung zu sein, die Lichter sind an, die Wir müssen jetzt sofort los. Sofort. Was? Du willst jetzt schon gehen? Ich wollte gerade den Picknickdruck aus der Motorhaube ziehen. Da willst du mich verarschen. Hast du gerade das im Radio nicht gehört? Ich bin die so ganze Zeit hier dran. Was war denn im Radio? Was? Da waren irgendwelche Stimmen von einer Frau, Schreien, Kind, keine Ahnung, was auch immer. Du hast einfach nur Panik, okay? Was ist dein Scheißproblem? Wir haben ein gemeinsames Problem und es ist real, okay? Real. Es ist wie, es und meine Probleme sind nicht real. Doch, willst du sagen, dass ich wieder hier spinnen bin? Nur ich will dir sagen, wir haben einen Motor kaputt. Es ist verdammt kalt und du schiebst gerade Panik, okay? Natürlich. Ja, genau. Genau. Vielleicht war es ein Tier oder so. Was? Wir sind im Wald. Das kann alles Mönche gewesen sein. Es ist verdammt kalt hier. Ja, auf jeden Fall. Wir sollten reingehen. auch noch ein Problem. Arschkalt. Guck mal, es ist kalt. Irgendwas läuft hier richtig schief. Ich verstehe, dass du besorgt bist, Bro, aber wir sind hier ganz alleine hier draußen. Okay? Ganz alleine. Ich mach das jetzt mit dem Auto. Ich hab mein Handy auf der Party vergessen. Und ich habe gedacht, irgendwas ist passiert. Wer ist das? Notru? Hallo, wir haben die Notrog registriert. Sie befinden sich im Sperrgebiet. Ein Streifenwagen befindet sich momentan an Ihrem Standort. Sie können sie aber nicht lassen. Sie sind jedoch nicht vor Ort. Was? Doch, wir sind hier. Hier ist gefährdet der Streifenwagen. Sind Sie sicher? Er müsste direkt in Sichtweite sein. Hier ist gar nichts. Warum melden Sie sich? Hallo? Wo genau sie? Hallo! Sie sagt, sie kann uns nicht finden. Wie das? Keine Ahnung, vielleicht gehe ich zurück zur Hauptstraße. <laughs> Moment, Moment, was? Du willst zur Hauptstraße nochmal? Den Weg zurück? Dort würden sie uns am besten finden, wenn einer hier ist und einer an der Hauptstraße. Ja, ja, du hast recht. Du hast recht. Gut. So. Wie gesagt, bleib hier, ich bin sofort wieder zurück, okay? Nee, hey, vergiss das hier nicht. Danke. Pass auf, Joe. Verdammt, es ist hier dunkel draußen. Okay, Kamera. Dann wollen wir mal Hilfe holen. Das denn noch hier? Ja. Hallo? Hallo? Eric, sie sind da, komm! Okay, sie sind da wieder. Eric, Eric ist nicht da? Eric? Ist alles in Ordnung? Alles okay bei dir? Hey. Ja. Ist alles in Ordnung? Wo sind die? Wo sind die Polizisten? Du hast geschrieben, dass sie dass, dass da sind. Komm, lass uns zum Auto gehen. Was? Ich glaube... gesagt, dass sie hier wären. Warum hast du gelogen? Ey, ich rede mit dir, Mann. Ich hab mir fast den Arsch abgefroren. Da draußen, ich bin doch. Die Fresse, her. Ich bin Ich komm extra hingetroffen. Ey, ey, du blutest. Du blutest, Mann. Standort. Sie können sie aber nicht finden. Sie sind jedoch nicht vor Ort. Was? Das haben Sie doch schon mal erwähnt. Oder bin ich Sind Sie sich da auch ganz sicher? Wir wollen Ihnen doch nur helfen. Wo ist denn die Polizei? Was soll es hier los? Ja, wo, wo, wo is der? Vergaan. Mos hier irgendwo sein. Eric, wo